Also, das neue MrSample-Video. Sound, die jeder Rap-Fan unterbewusst kennt. Das finde ich klingt auf jeden Fall interessant. Komm, wir gehen mal rein. Ich mach mal einen Ticken leiser. Krass, ja, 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 stimmt. Der Sound ist wirklich da überall drin. Ey, was das für eine Mühe ist, ne? Das finde ich wirklich so krass. Das ist jetzt hier so, ah ja, stimmt, ist da auch. Aber was für eine Mühe das ist, das rauszusuchen, dann mit dem Cover so einzublenden. Diese Videos sind echt mega aufwendig. Kein Ding, aber erst mal zu wissen, dass immer genau in diesem Song auch das Geräusch vorkommt, Alter. Tricks ohne Gimmicks, ohne Masterplan, nur harte Arbeit, ohne Beef und Skandal. Die Features normal, genauso wie die Videoauswahlen. Das für 187 und für die ganze Clique. Für Felde, Rehpapan und Hamburg-Mitte. Für die Randbezirke, überall Kantenschnitte. Kein Danke bitte, nur noch kranke Blicke. Krass. Finde ich cool. Ich wollte gerade gut und cool in einem Wort sagen. Finde ich cool. Okay, schön geschehen. Niemand hat mich gepusht, außer real im Hip-Hop. Freezy on top, es gibt nichts, was das Feeling noch top. Sie gaben mir ne Kick, Drum und Snare, Geigen in Staccato. Sind es heiser wie Tornados? Denn ich kam aus dem Nichts bis hierher Im weißen Musilago Und suche Streit wie die NATO Steig genervt aus dem Flieger Bin kein Air-Berliner Reite am Zoll von Das ist so krass, dass es wirklich so einzelne, nur kurze Laute gibt, die überall auftauchen, so als kleine Essenz. Schon crazy. Der Arme muss sich dafür sogar Echo anhören. Das ist ein ganz Fingers Ding. Echo Metrix. Kollabo-Album. Boah, das ist das Salze-Krassisten. Das ist gerade gefühlt überall, Alter. In jedem, das ist natürlich Dilemma, da denkt man direkt dran an Dilemma, aber das gibt es auch in gefühlt jedem dritten Freebeat ist das drin. War klar, dass es als erstes kommt. Aber auch alles. Von Nelly über Travis Scott zu Ufo, Kollegah und OG Chemo. Ich meine, das hatte jeder gefühlt schon. Wahrscheinlich hatte ich auch schon einen Song, wo das mal vorgekommen ist. Irrenisch ist irgendjemand fremd. Komm, frag jeden, den du kennst. Ey, nach meinem Namen. Hi, babe, was geht bei dir ab? Heute bist du mein Date. Die ganze Nacht. Der Song ist krass. Ja, hier sieht man gleich, kommen gleich zwei, zwei Seiten. Ja. Es wird Nacht in dieser Stadt voller Gotteslästereien. Nasty. Hey, listen to the man. Hey, hey, hey. Und das Hey finde ich gar nicht mal so auffällig. Hey. I'm the feeling, man, they kneeling when I'm walking in the building. Freaky women, I be feeling. From the bank accounts, I'm feeling. Hey, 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 hey. Somit machst du dich vom Clown zum Sklaven, egal wie lange auch dein Schwanz ist. Krass. Diesen Matrix-Song habe ich oft gehört von Zawash damals. Fand ich krass. Den verbinde ich so ein bisschen mit der Made-Music-Studio-Zeit, wo ich hängen, den Song hängen gemacht habe. Ich habe mit Zawash nicht immer so krass viel anfangen können, aber als der zum Beispiel kam, da bin, da bleib, habe ich damals auch gefeiert. Aber als der hier kam, sag ich so, okay, doch, Zawash ist schon krass. Aber da hätte ich jetzt nie diesen Sound mit verbunden. Dre, Dre, Hardcore-Fan. Ich war beim VBT safe. Hey, das Video hier wird doch, ich wollte doch heute mal einmal einen Stream machen, wo kein roter Abschnitt im VOD ist, damit ich das VOD jetzt mal wieder stehen lassen kann. Und jetzt gucke ich mir das hier an. Beste Video safe. Ja, könnte zu kurz sein, ja. Lärnt's auch krass. Aus welchem Holz wir geschnitzt sind, dicker. Ich piss auf das Mic und die Mucke klingt fetter als 90% der Hurensohn-Rapper. Ich zerstückel Rapperleben mit der Hettenschere, wecke jeden dieser Pisser, weil ich euch mit Pullis an die Ecke lege. Okay, hat sich mal wild angehört. Wirklich hast du gewonnen, weil ich letzten irgendwo mal VBT ging. Ich hab mal gewonnen, ja. Ist schon ein paar Jährchen her, aber ich hab das VBT sogar auch mal gewonnen. Ich hab danach aber auch mitgemacht noch, öfter mal. Es war ein cooles Video, ich fand das cool, muss ich sagen. Es hat mir sehr gut gefallen. Tian. Tian.